Sturmgebet durch 9 Tage zu den heiligen Engeln. Zur Ehre der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Das Sturmgebet durch 9 Tage zu den heiligen Engeln ist ein inständiges Gebet an 9 hintereinander folgenden Tagen, um die Fürbitte der heiligen Engel zu erlangen. Allmächtige, ewige, dreieinige Gott. Ehe wir, deine Diener, die heiligen Engel, beschwören, fallen wir vor dir auf die Knie nieder und beten dich an, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Du seist gelobt und gepriesen in Ewigkeit. Alles, was du geschaffen, möge dich anbeten und lieben und dir dienen, du heiliger, starker und sterblicher Gott. Auch du, Maria, Königin der Engel, nimm unser Flehen zu deinen Dienern gnädig an und leite es weiter, du Mittlerin der Gnaden, zum Thron des Allerhöchsten, auf das wir Gnade, Rettung und Hilfe finden. Amen. Ihr großen heiligen Engel, ihr seid uns von Gott zu unserem Schutz und zu unserer Hilfe gegeben. Wir beschwören euch im Namen des dreieinigen Gottes, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen des kostbaren Blutes unseres Herrn Jesus Christus. Wir beschwören euch im allvermögenden Namen Jesu. Wir beschwören euch durch alle Wunden unseres Herrn Jesus Christus. Wir beschwören euch durch alle Martern unseres Herrn Jesus Christus. Wir beschwören euch durch das heilige Wort Gottes. Wir beschwören euch durch das Herz unseres Herrn Jesus Christus. Wir beschwören euch im Namen der Liebe Gottes zu uns Armen. Wir beschwören euch im Namen der Treue Gottes zu uns Armen. Wir beschwören euch im Namen der Barmherzigkeit Gottes zu uns Armen. Wir beschwören euch im Namen Maria, der Königin des Himmels und der Erde. Wir beschwören euch im Namen Maria, eure Königin und Herrin. Wir beschwören euch im Namen Maria, der Mutter Gottes und unserer Mutter. Wir beschwören euch bei eurer eigenen Seligkeit. Wir beschwören euch bei eurer eigenen Treue. Wir beschwören euch bei eurem Kämpfertum für das Reich Gottes. Wir beschwören euch, decket uns mit eurem Schilde. Wir beschwören euch, schützet uns mit eurem Schwert. Wir beschwören euch, leuchtet uns mit eurem Lichte. Wir beschwören euch, rettet uns unter den Schutzmantel Mariens. Wir beschwören euch, bergt uns im Herzen Mariens. Wir beschwören euch, legt uns in die Hände Mariens. Wir beschwören euch, zeigt uns den Weg zum Tor des Lebens, dem geöffneten Herzen unseres Herrn. Wir beschwören euch, geleitet uns sicher zum himmlischen Vaterland. All ihr neuen Chöre
der seligen Geister, eilet uns zu helfen. Ihr Engel des Lebens, eilet uns zu helfen. Ihr Engel der Kraft des Wortes Gottes, eilet uns zu helfen. Ihr Engel der Liebe, eilet uns zu helfen. Ihr unsere besonderen, uns von Gott gegebene Begleiter, eilet uns zu helfen. Heiliger Erzengel Michael, du Fürst der himmlischen Herrscher, du bist Sieger des höllischen Drachen, du hast von Gott die Kraft und die Macht erhalten, durch die Demut den Hochmut der Mächte der Finsternis zu vernichten. Wir beschwören dich, verhilf uns zu einer wahren Demut des Herzens, zu einer unerschütterlichen Treue, den Willen Gottes immer zu erfüllen, zu einem Starkmut in Leid und Not. Hilf uns zu bestehen vor dem Richterstuhle Gottes. Heiliger Erzengel Gabriel, du Engel der Menschwerdung, du getreuer Bote Gottes, öffne unsere Ohren auch für die leisen Mahnungen und Lockrufe des liebenden Herzens unseres Herrn. Sei uns immer vor Augen, wir beschwören dich, dass wir das Wort Gottes recht verstehen, ihm nachgehen und gehorchen und das vollbringen, was Gott von uns will. Verhilf uns zu einer wachen Bereitschaft, dass uns der Herr, wenn er kommt, nicht schlafend finde. Heiliger Erzengel Raphael, du Liebespfeil und Arznei der Liebe Gottes, verwunde, wir beschwören dich, unser Herz durch die brennenden Liebe und lasse diese Wunde nie heilen, damit wir auch im Alltag immer auf dem Weg der Liebe bleiben und durch die Liebe alles überwinden. Helft uns, ihr großen heiligen Brüder, Mitknechte vor Gott. Schützet uns vor uns selbst, vor unserer eigenen Feigheit und Lauheit, vor unserer Ich-Sucht und Habsucht, vor unserem Neid und Misstrauen und unserer Gier nach Sattwerden, Annehmlichkeiten und Anerkanntsein. Löst uns von den Fesseln der Sünde und Anhänglichkeit an Irdisches. Nehmt uns die Binde von den Augen, die wir uns selber umgetan haben, damit wir die Not um uns nicht zu sehen brauchen und geruhsam uns selbst betrachten und bemitleiden können. Setzt uns den Stachel der heiligen Unruhe nach Gott in unser Herz, damit wir nicht aufhören, Gott zu suchen in Sehnsucht und Reue und Liebe. Helft uns im Kampfe mit den Mächten der Finsternis, die uns heimlich umschleichen und bedrängen. Helft uns, dass niemand von uns verloren gehe und wir einmal jubelnd in ewiger Seligkeit vereint seien. Amen. In der Novena Stummgebet durch 9 Tage beten wir am Morgen das Stummgebet und rufen untertags oft die heiligen Engel an. Heiliger Michael, steh uns mit deinen Engeln bei, hilf uns und bitte für uns. Heiliger Gabriel, steh uns mit deinen Engeln bei, hilf uns und bitte für uns. Heiliger Raphael, steh uns mit deinen Engeln bei, hilf uns und bitte für uns. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gibt.